Guten Tag, meine Freunde. Ich mache heute für Sie eine indisch-pakistanische Art einer Galakbrot, Knoblauchbrot. Ja, davon habe ich jetzt hier 400 Gramm Mehl. Milch habe ich 150 Milliliter. Öl habe ich circa so 50 Milliliter. Halbe Teelöffel habe ich jetzt Salz, ein Ei und halbe Teelöffel Zucker. Ja, und dann habe ich jetzt hier Hefe. Ja, die Hefe nehme ich so ein halbe so, weil im Moment ist ja jetzt kalte Wetter. Dann besser halbe nehmen. Also wenn die warme Wetter ist, dann kann sie jetzt so Viertel für 400 Gramm, sagen wir so. So ist mein Tipp. Also wenn Sie jetzt 400 Gramm Mehl haben, dann kann Sie Flüssigkeit, Ei, Öl, Milch, also dann muss sie jetzt 200 Milliliter Flüssigkeit haben, insgesamt. Ja, dann machen wir jetzt erstmal Milch. Mal gucken, wie viel ist das? So, Milch habe ich jetzt hier 100, dann kann ich jetzt 50 noch mehr rein. So, dann ein Ei, dann dann ist circa, also 180 und dann kann sie jetzt Öl, so 200, ja, bisschen mehr, aber ist nicht schlimm. Ja, da kann sie jetzt ein bisschen Prise Mehl, bisschen mehr reintun, ja. Dann kann sie jetzt hier Salz, da kann sie in Maschine reintun da, ja, und die ganze, sagen wir jetzt hier, so, Zucker und die ganze Masse kann sie jetzt, ja. So, dann einmal die mit der Schneebesen einmal durchschlagen, weil alles muss ja jetzt, ja, so, muss alles, ist so, die ganze Sache fertig, ja. Dann mal gucken. Ja. So, jetzt kann sie jetzt der Mehl reintun, langsam. Also, ich habe jetzt genau 400 so, also kann sie mal gucken, wenn ein bisschen mehr ist, dann kann sie in der Seite lassen dann. So, ist leer und die habe ich jetzt hier übrig, so ungefähr. Aber da gucken wir mal. So, der habe ich jetzt hier, der Mehl ist ja übrig und habe ich jetzt hier, so ist circa so 2 Stunden kann sie jetzt erstmal stehen lassen. So, meine Damen und Herren, Teig ist fertig, alles okay jetzt. So, wir machen die Knoblauchsoße, die habe ich jetzt ein paar Koriander und Peperoni genommen. Also wenn sie jetzt Peperoni nicht will, kann sie sein lassen, nur ein paar Koriander, ja, und dann kann sie jetzt hier
die Knoblauch. Knoblauch, wie Sie morgen, also die kleinen, wenig oder viel, wie Sie wollen. Also kann Sie jetzt, weil die heißt die Knoblauchsoße, ja, da habe ich jetzt hier Butter genommen und da Butter so circa so 30 Gramm, 40 Gramm so, also kleiner schmiert lassen, also da und hier, da habe ich jetzt so, da sehen wir, also ist ein bisschen grob habe ich gemacht, nicht so fein, so, okay, so, also die muss ja weg und eine Eier, nur Eigelb und schlagen, weil die streichen oben der Brot. So, jetzt mache ich die Brot. Also Brot brauchen Sie nichts so Rollen nehmen, sondern selber in so Finger, also die mit der Hand, weil der ist ja locker dann, also die, ja. Also kann sie jetzt sofort auf einen Teller reintun, wie heißt der Backform, oder kann sie jetzt hier und dann kann sie also dann wieder in der Backform reintun. So, kann Sie hier sehen, also ist ein bisschen noch, weil es so ein bisschen dick ist. Ja, da kommen wir jetzt. Gleichmäßig machen. So, der sieht ja so aus. Ja, nicht so dünn und nicht so dick. So ungefähr so 1 Zentimeter, so ungefähr so dick sein. Ja, so. Dann nehmen Sie jetzt die Eigelb, dann kann Sie jetzt die oben streichen. So. Bitte jetzt einmal. Ja, wichtig ist ja ganz wichtig also die in der Ecke hier. Brauche also so, das ist wichtig. Dann nachher ist die Farbe ist ja sehr gut. So. So, jetzt nehmen Sie jetzt die eine scharfe Messer und dann also nichts ganz durchschneiden, sondern so Hälfte so. So, andere Seite jetzt hier. So. Aber Messer muss scharf sein. Ja. So. Sehen Sie? Jetzt kann Sie jetzt hier Mozzarella. Die habe ich jetzt ganz kleiner hier hart geschnitten. Die kann Sie jetzt hier also in diese Ritze reintun, so. So. So Art, überall, also so. Und kann sie jetzt ihre Ofen 200 Grad, also die Vor-, Unter- und Überhitze, also 200 Grad, ne?
So circa 20 Minuten kann sie jetzt drin lassen und sind die dann ihre Naan ist fertig. So, das sieht er jetzt mit der Käse so aus. Und jetzt kann sie das Knoblauch ein bisschen oben drauf tun. Ja, weil ist so ein bisschen, also streichen richtig. Ein bisschen. So, der sieht ja so aus. Jetzt kann man reintun in den Backofen. So 20 Minuten sehen wir wieder. Meine Damen und Herren, das sind fertig. Also so war die war. Ist alles okay. Kann ich mal rausnehmen. So. Gucken Sie mal. Wie sieht der aus? Sehr, sehr gut. So, meine Damen und Herren. Also, bitteschön. Die habe ich jetzt sehr, sehr gut gemacht. Also, habe ich meine Beste gegeben. Ja, wenn Sie meine Sender gefällt, dann kann Sie bitte subscriben, also kostenlos und weiter teilen. Auf Wiedersehen bis nächste Recipe. Danke.